Herzlich willkommen bei schnarchexperte.de, dem Onlineportal rund um das Thema Schnarchen und Schlafapnoe. Heute stellen wir Ihnen die Snorees Gaumenblättchen vor, die von dem englischen Hersteller PFL Healthcare hergestellt und vertrieben werden. Neben den Gaumenblättchen sind alternativ auch Rachen- oder Nasensprays erhältlich. Die Packung Gaumenblättchen kostet in der Apotheke rund 8 Euro und enthält 14 Blättchen. Laut Herstellerangaben ist die Wirkung der Gaumenblättchen in verschiedenen klinischen Studien erprobt und nachgewiesen worden. Die Blättchen eignen sich jedoch nicht zur Behandlung der Schlafapnoe. Die Gaumenblättchen haben das Ziel, den Rachenbereich geschmeidig zu halten und so die Schwingungen zu vermeiden, die in der Nacht zum Schnarchen führen. Ein Gaumenblättchen wird mit den Fingern am oberen Gaumen fixiert und löst sich dann innerhalb einer Minute dort auf. Die Inhaltsstoffe wirken dann auf den gesamten hinteren Rachenbereich. Die Wirkung hält dann bis zu 8 Stunden. Laut Beipackzettel sollte man nach Anwendung eines Gaumenblättchens nichts mehr essen oder trinken, um die bestmögliche Wirkung zu erzielen. Die Inhaltsstoffe sind allesamt natürlich, wie beispielsweise Pfefferminzöl, Vitamin E, Pektin oder Guargummi. Die Blättchen sind sehr dünn und riechen beim Auspacken bereits sehr intensiv nach Menthol und Pfefferminz. Sie schmecken auch sehr angenehm, fast wie ein intensives Kaugummi. Die aktiven Inhaltsstoffe der Blättchen machen dann das Rachengewebe geschmeidig und können so Schnarchgeräusche verhindern